Heyo, und hiermit rufe ich ein Gewinnspiel aus. Okay, es ist ein Zeichenwettbewerb, wo man wieder was gewinnen kann. Ja, und zwar wieder mal 15 auf Passive. Ja, ich weiß, da nimmt eh geiler Teil, aber man kann es ja versuchen. Jedenfalls, eure Aufgabe dabei ist, zeichnet White Quinn und Bad Wolky in einem lustigen Schlamassel. Sonst habt ihr freie Auswahl an Hintergründen, unten am Schlamassel selbst Hauptsache. White Quinn und Bad Wolky sind zu erkennen. Oben werdet ihr zu einem Voting kommen, wo ihr für euer Lieblingsbild abstimmen könnt. Dies wird dann den Preis bekommen. Weitere Infos hierzu werdet ihr in der Infobox finden. Weitere Infos Weitere Infos